Ich wurde vor 87 Jahren geboren. 65 Jahre lang habe ich als Kaiser von Tamriel regiert. Doch all diese Jahre war ich nie Herr über meine eigenen Träume. Ich habe die Tore von Oblivion gesehen, hinter die kein lebendes Auge zu blicken vermag. Ich sehe es. In der Dunkelheit wird das Land von einem Unheil überzogen. Dies ist der 27. der letzten Saat im Jahr 433 von Akatosh. Dies sind die letzten Tage des dritten Zeitalters und die letzten Stunden meines Lebens. Und somit herzlich willkommen oder Christi zu The Elder Scrolls 4 Oblivion, einem lang angedrohten Spiel, was ich schon, ich glaub, dreimal hab ich's schon angefangen, zweimal hab ich's net fertig gespielt und beim dritten Mal hab ich lauter Probleme gehabt. Wir sind jetzt irgendwo, irgendwann im Dezember 2021, in der fernen Zukunft. Und wir werden uns heute nur der Charaktererstellung widmen, die ich noch 2020 rausbringen werde. Weil so, ja, weil ma einfach gedacht hab, das passt. Dieses Mal wird das ein bissel anders ablaufen bei mir. Ich werde mir zum ersten Mal einen Charakter erstellen, männlicher Natur. Und zwar, dieser gammelige Typ wird Kenny heißen. Genau. Kaiserlich, Khajiit. Wir nehmen einen Nord. Sie sind Bürger von Skyrim, ein hochgewachsenes, hellhaariges Volk. Nord sind zäh, kräftig, willensstark und ja, eben zäh. Und sie sind berühmt für ihre Resistenz gegen Kälte, selbst gegen magischen Frost. Oh, schön. Gut. Teint, Haut. Ich tät einmal sagen, ja, wart einmal, Bart, ein Bart? Braucht ma en Bart? Nö. Bart Simpson braucht ma net. Augenhöhlen, Augenlider, Lidstrich, Augenschatten, Augenfarben wären lieb, wenn's die gäbe, gibt es aber nicht. Cool. Augenbrauen. Ja, so alt bin ich ja noch net. Ich mein, ich bin schon e alte Wuchtel, aber na, so alt auch noch net. Augenbrauen. Nö, okay. Augen. Augenhöhlen mit Schatten rein. Augenhöhlen. Ja. Okay. Lippen. Okay. Nase. Ja, okay. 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 Was gibt's denn da alles? Ja, so wie Zuhälter, ha? So richtig, so schön rückwärtigerweise zurückrasiert. Kriegsverletzt. Schaut auch scheiße aus. Ja. Naja, so ähnlich het es momentan. Na. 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 Westliche Rhein. Nö. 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 Windzöpfe. Nö. Nö. Okay, jetzt san ma schon wieder bei die, weißt was? Wir bleiben da. Das is dunkelblond. Na toll. Kastanie, Kupfer, goldblond, helles Kupfer, Mahagoni, wird net ausschauen wie a Muli. Wir nehmen blauschwarz, weil so hab ich's öfters gefärbt. Okay, die Länge. Ja, das kenne ma nehmen. Okay. Alter. Haut. Ja, kreidebleich, damit's gleich siehst, wie es läuft und geht, gell? Sind Sie sicher? Lalala. Ich muss aber, nein, ich sag da jetzt eigentlich nix mehr dazu, auch wenn das eine sehr kurze Charaktererstellung war. Frei mich, wenn du dann 2020 dabei bist. Wir können aber das Alter auch so machen. So uralt. So uralt Tattinger. Na gut. Na, tun ma net. Warte mal. Ich werde nach dieser Charaktererstellung abspeichern und werde dann mit anderen Spielständen noch ein bissel testen. Und dann wird's im Dezember 2021 geht's dann endlich los. Ja, ich hab mir müssen nämlich einen Performance-Patch runterladen, eben für dieses Spiel. Und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich hoffe, es haut hie, so wie ich mir das vorstelle. Also dann, man sieht sich 2021 wieder. Kann ich das so sagen? Ja, und dann geht's los mit The Elder Scrolls Oblivion. Bis dann. Baba dabei.